ist Isabel Sawetz, ich bin Ärztin in Ausbildung für plastische Chirurgie und für alle, die schon immer wissen wollten, was eigentlich ein Vampirlift ist, für die erkläre ich heute, wie die Behandlung funktioniert. Ich habe sie an mir selbst in der Ordination meiner Mutter, in der Ordination Wegrostec durchführen lassen. Wir haben das Ganze mitgefilmt und dazu erkläre ich jetzt im Hintergrund, wie die Behandlung abläuft. Kurz vorab, die Behandlung ist für junge Leute geeignet, es ist kein chirurgischer Eingriff, es ist auch kein Lifting in dem Sinne, man hat überhaupt keine Ausfallszeit, man schaut danach nicht verändert aus und vor allem, wenn man, wie ich, eine trockene Haut hat, sich viel an der Sonne aufhält, viel Outdoor-Sport macht, dem Wind ausgesetzt ist oder sich viel in klimatisierten Räumen aufhält, wie zum Beispiel im OP, das Ganze gilt natürlich auch für Büros, gerade dann ist die Behandlung ideal als Anti-Aging-Treatment geeignet. Denn Vorsorge ist besser als Nachsorge. Also gut, schauen wir uns an, wie das Ganze funktioniert. Also warum eigentlich Vampirlifting? Vampirlifting deshalb, weil das Ganze mit Eigenblut funktioniert. Dabei wird zu Beginn der Behandlung, wie man hier jetzt gleich sieht, Blut abgenommen. Ich bin leider eine schlechte Patientin. Allerdings ist das auch schon das Schlimmste unter Anführungszeichen. Es werden hier einige Röhrchen abgenommen, das Blut wird abzentrifugiert und daraus dann das Blutplasma mit den Thrombozyten, den Blutplättchen, gewonnen. Die Blutplättchen haben eine ganz besondere Eigenschaft. Sie sind unsere Reparaturmechanismen, wenn wir uns verletzen, enthalten wahnsinnig viele Wachstumsfaktoren und sorgen wie bei einer normalen Verletzung dafür, dass die Haut sich wieder regeneriert und heilt. Hier sieht man auch schon, das Ganze ist nicht blutig und rot wie in den catchy Kim Kardashian Fotos, sondern das Blutplasma, das farblose, wird hier mit einem Microneedling Pen in die Haut eingearbeitet. Durch die kleinen Stichverletzungen können die Thrombozyten tief in die Haut eindringen und das Ganze hat so einen doppelten Regenerationseffekt. Die Haut setzt so ihre Selbstheilungskräfte ein und wird von innen her repariert und es werden neue Kollagene und elastische Fasern gebildet. Man sieht ja auch an meinem entspannten Gesichtsausdruck, das Ganze tut nicht weh, es ist maximal ein leichtes Kribbeln oder Brennen auf der Haut. Diese Regenerationsprozesse sind natürlich gerade für erste Trockenheitsfältchen perfekt geeignet, die danach fast wie verschwinden. Also so will ich halt jetzt noch nicht irgendwo hingehen. Man sieht jetzt halt noch eindeutig die Rötung und man merkt auch, ich habe das Gefühl, als würde man sehen, so als ob ich hier eine Peel-Off-Maske oben hätte. Man spürt auch, dass die Haut noch spannt. Je trockener sie ist, desto mehr spannt sie. Aber am Abend ist es dann schon viel beruhigter. Das Wichtige ist heute den ganzen Tag noch Feuchtigkeit. Also man kann echt alle 10 Minuten gefüllt Feuchtigkeitscreme draufgeben. Die Haut saugt das durch diese Mini-Verletzungen auch richtig auf. Und morgen ist dann der schönste Tag. Also morgen wird man sehen, die Haut strahlt dann richtig, ist richtig prall und hat so einen Glow, wie man immer sagt, aber es stimmt. Also ein Live-Update einen Tag nach PRP-Lift. Ich bin heute um 4:30 Uhr aufgestanden, sprich ich schaue vielleicht nicht ganz so frisch aus. Bin hierher nach Graz gekommen, aber also die Haut strahlt, ich sehe es zumindest. Und was sie trotzdem braucht, ist ganz viel Feuchtigkeit, das merke ich. Sie spannt noch ein bisschen und deswegen habe ich auch extra Feuchtigkeit mit. Und die wird sogar hier in der Klinik draufgegeben. Dafür ist immer Zeit. Um 7 Uhr früh, schnell vor der Morgenbesprechung. Natürlich schon mit gewaschenen und desinfizierten Händen. So, ich trage sie immer ganz gern dick auf nach dem PRP, Microneedlen, weil die Haut sowieso so spannt und viel Feuchtigkeit braucht. Und ihr werdet sehen, jetzt ist es noch dick aufgetragen, aber in 5 Minuten ist es komplett eingezogen.